Vogel Gryff. Es war einisch e König gsi. Wann er geregiert hat und wie er geheissen hat, weiss ich nimmer mehr. Eine einzige Tochter hat er gehabt, und die ist immer krank gsi. Kein Doktor hat sie können heilen. An einem Tag ist dem König prophezeit worden, als sich seine Tochter an Äpfeln würde gesund essen. Da lässt er durch sein ganzes Land bekannt machen, als der, der seiner Tochter Äpfel bringt, wo sie sich gesund dran essen kann, zur Belohnung eben grad die Tochter kann heiraten und später König werden. Das hat auch ein Bauer vernommen, der drei Söhne hatte. Er sagt zum Ältesten: „Gang auf den Gaden rauf, nimm eine Kratte voll von diesen schönen Äpfeln mit den roten Backen und träg sie an den Hof. Vielleicht kann sich die Königstochter gesund dran essen und danach darfst du sie heiraten und wirst König.“ Der Kerli hat es so gemacht und den Weg unter die Füße genommen. Als er eine Weile gegangen ist, steht unter einisch ein munziges, kleines, eisiges Mandli vor ihm und fragt ihn, was er da in diesem Kratten habe. So frech sagt er: „Frösche Bei.“ Da Mannli meint drauf, hey, no so de. Es soll ein Sättig sein und bleiben und ist genauso geschwind verschwunden, wie es auftaucht ist. Endlich kommt der Bursch zum Schloss und lässt sich anmelden. Er habe Äpfel, wo sich die Prinzessin gesund dran essen kann. Das hat der König grüselig gefreut. Er lässt den Bursch vor sich kommen. Aber oh heie, wo er den Krattendeckel auftut, so hat's anstatt Äpfel Fröschebein drin und die haben noch zabbelt. Drob ist der König grüseli bös worden. Er lässt den frech Kerli zum Schloss ausjagen. Dihei hat der Mätti erzählt, wie es ihm gegangen ist. Da schickt der Ätti der nächste Sohn. Dem ist es präzis gleich gegangen wie diesem. Es ist ihm halt auch ein kleines, eisiges Mandli begegnet, wo er gefragt hat, was er da in diesem Kratten habe. Nicht minder frech als sein Brüder gibt er zurück: „Säuburst.“ Darauf sagt das eisige Mandli: „Ja, nu, es soll ein Sättig sein und bleiben.“